ich bin Valerie. Willkommen zu Kaminfeuer und Kürbispastete, meine Harry Potter Serie, die euch gemütlich durch den November bringt. Kennt ihr die Rossmann fliegenden Kerzen? Nein, ich nämlich auch nicht. Die waren nämlich schneller ausverkauft, als man Quidditch sagen konnte. Ja, aber einige Geschäfte haben nachgezogen, und zwar auch Teddy, und ich habe mir welche krallen können. Und wir gucken jetzt mal zusammen, ob die auch was sind. Und hier Anleitung, diese kleinen Nupsis zum Aufhängen und eine Schnur. Mal eine Kerze raus. Ziemlich unscheinbar tatsächlich. So, ich sehe schon, guck mal, die haben hier so einen Aufroller. Ich habe hier auch zufällig eine kleine Batterie dabei. Ich dachte mir schon, dass das die kleineren sind. Okay. Hier sind so Knöpfe. An, aus. Und sogar ein Timer für 6 Stunden. Krass. Okay, dann gucken wir mal, was damit passiert. Lumos. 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 Okay, erstmal nichts. Okay, ich glaube, jetzt habe ich es. Es lag an der Batterie. Okay, und nochmal. Lumos. Sie leuchtet. Look at that. Und dann ist auch die Frage, ob man das da einfach bei dem Halterung befestigen kann. Okay. So, hier habe ich jetzt meinen kleinen Nupsi und meine schwebende Kerze. Sehr schön. Ich mache das jetzt mit den anderen auch nochmal. Hänge sie an meine Decke hier über meinem Fernseher und dann sehen wir uns gleich wieder. So, meine Kerzen hängen jetzt an der Decke und jetzt, ja, machen wir mal das Licht an, oder? Lumos! Oh! Und wenn euch das Video gefallen hat, dann lasst ein Herzchen da und folgt mir für mehr magische Momente. Bye!